Heil Oduduwa. As we are talking, don't forget to maintain the COVID-19 protocol, please. We are here today to pass a very simple message. Wir haben hier heute versammelt, um eine sehr wichtige Botschaft zu vermitteln. That the world has neglected the people, the indigenous people of that country, Nigeria, the owners of that land. Die Welt scheint die indigene Bevölkerung Nigerias vergessen zu haben. Buhari has turned that land to a Buddha house. But you and me knows very well that that is not Buhari. Wir werden genau wissen, das ist nicht Buhari. That is why we are saying, long live. Deshalb sagen wir, langsam sagen wir, long live Sunday Igboho. langes Leben hier, Sunday Igboho. When you see the truth and you speak the truth, Wenn du die Wahrheit siehst und die Wahrheit sagst, no matter what they say, egal was sie aufsagen, Biafra must come. Biafra muss irgendwie da sein. Oduduwa must come. Oduduwa muss auch da sein. Whether they believe it or not, we are crying. Wir weinen. We are crying. Wir weinen. End Nigeria now. Nigeria muss beendet jetzt. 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 My brother, are you there? Mein Bruder, bist du da? None of them are inside there. Unsere Geschwister werden gewaltsam getötet. Invaders. We are that are here in Germany or Europe. Wir, dass wir hier sind, in Deutschland oder in Europa, If Africa is good, we wouldn't come to come and disturb the white people. wenn wir ein auswärtiges Land hätten, würden wir nicht hier sein. That's why you have to help us. Let us get our land and get out of your land. Deshalb solltet ihr uns unterstützen, Unabhängigkeitsverlagen, damit wir eure Länder auch verlassen können. We are rich in everything, Wir sind ein reiches Kontinent, ein reiches Land. especially Nigeria. Nigeria zum Beispiel, Come to Igbo land, wenn du in Iboland bist, Biafra. in Biafra-Land, We have a lot of natural resources. wir haben viele natürliche Ressourcen. We don't plant anything with chemicals. Wir bauen, Please, bitte, the Germans, ihr Deutschen, the Europa, ihr Europäer, come and help us. hilft allen uns zu helfen, bitte. We need your help. Wir brauchen eure Hilfe. We are dying. Wir werden getötet. Wir sterben. Wir sterben. We are Wir dying. sterben. Please come and help us. Hilft uns, wir sterben. Please help us. Bitte hilft uns, wir sterben. They beat my brother on the fast. Unsere Geschwister, unsere Brüder sind getötet worden. Please Bitte, come and help us. eilt uns zu Hilfe. I don't have. Was ist jetzt in Deutschland? Was ist jetzt in Deutschland, Liebe? Seit 20 Jahren, dass ich hier wohne. Die neue deutsche Generation ist nicht wie die alte Generation. Wir haben einen Vorvater bei Urvater das Land zerstückelt und sagt nein, die Invasion ist zu Ende. Wir müssen die Menschen terrorisieren. Was damals passiert, ist, was die Boko Haram, die Araber heute Tage mit uns machen. Ich sage, das muss ein Ende nehmen. Wir möchten noch mal in Freiheit leben, wie unsere Vorfahren. Die lieben Familie, unser Land ist einer von den besten in der ganzen Welt. Das Handy ist von Kongo, die Corten, die Maschine im Krankenhaus, die Autoreifen werden rumlaufen. Die ganze Bodenschätze ist von Afrika. Warum müssen wir leiden? Warum? Aber es hat mit Wirtschaft zu tun. Wenn einer immer die anderen Leute beklaut, die Welle kommt zurück. Das ist die Welle. Afrika ist in Berlin zerstückelt. 1884, November bis Februar 1885. 2 europäische Länder, Amerikaner und die Araber. Sie sind die Leute, die Gott glauben.
Und wir schämen uns für unser Vorfahren. Aber ich sage, ich schäme mich nicht für meine Vorfahren. Ich sage nicht, ich vertraue nicht. Ich habe die Weisheit geholt. Ich verhilfe die Menschen. Der Mann hier, die hilft die Leute, die Toten. Die helfen die Menschen. Was wir möchten, Yoruba ist ein Land an sich. Die Afra, die Igbo-Land, die haben eigene Volk, eigene Tradition. Man kann den nicht mit Araber in unsere Heimat bringen und tote die ganzen Leute. Was wir wollen heute, wir haben Schutz die Europäische Union geschrieben. Wir wollen dieses Land wieder zurück, wie euer Vorfahren, das ist Stücke. Das ist, was wir wollen. Wir wollen unsere Heimat zurück. Wir wollen nicht immer wegrennen. Wir haben reiche Kultur. Wir klauen niemanden. Wir beklauen niemanden. Wir wissen, wenn jemand die andere beklaut, die ganze afrikanische Gottheit, die wird die Leute bestrafen. Meine glückliche Leben hier, oder meine glückliche Tag, ist der Tag, dass ich das in den Nachrichten gehört habe. Wenn die sagen, die ganze Orishas, dass die Vorfahren von hier geklaut haben, das kommt alles zurück zu Benin. Das ist keine Atipa, das ist Orisha. Das ist die Inspiration von anderen Menschen. Man kann nicht mit Gewalt und mit Waffen alle mitnehmen und sagen, in Gott ich glaube. Ich glaube nicht in Gottes Gott. Die Gott hat der Menschen tote. Die Menschen werden Frauen und Kinder vergewaltigt. Ich glaube an Gott. Der Frieden von Mitmenschen. Liebe von Mitmenschen. Menschen werden mich nicht schauen, welche Hautfarbe ich habe, aber Menschen werden mich respektieren, wie mein Charakter ist. Wir wollen Igbo-Land zurück. Please, I need your support. We have to get more louder. So that those who are in their place will hear. Our wonderful sister has said it all. Huh? We need your voice. How many people soldier go kill? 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 Hey, them go kill us, hey, them go kill us, many soldier go kill. Hey, them go kill us, hey, them go kill us, hey, them go kill us, how many people soldier go kill? We are being killed. Wir werden getötet, Every day, jeden Tag. our brothers, Unsere Geschwister, our mothers, unsere Müttern, our children, unsere Kinder, they are being killed. die werden getötet. Internationale Medien sind still geworden. You cannot hear it in ARD. Das So hören that wir the German authorities will not break our demonstration. damit wir kein Ärger von den Behörden kriegen. Thank you very much. I will call on the next speaker. Dankeschön. Welche Redner bitte? Yes, my brother. Lieber Bruder. All hail Biafra. Heil Biafra. All hail Oduduwa. Heil Oduduwa. On behalf of my crew, to chase them away. Im Namen der Truppe. Yes. I want to appreciate every one of us that made it to this place, but I will repeat it. I don't care, but I'm certain that I always say it how it is. I'm so disappointed that our brothers and sisters are being killed. Ich bin sehr, sehr traurig darüber, dass unsere Geschwister getötet werden. Ich sage jetzt, wie es genau ist. And we that are based here, we have only we just need to leave our different houses to assemble here to tell our people. Wir in Diaspora, die wir hier leben, wir brauchen nur noch unsere Häuser und Wohnungen zu verlassen, um hier zu versammeln. But unfortunately, the turnout is not what I thought about. Aber leider
für die Leute, die hier sind, dass die entsprechend nicht tatsächlichen Anzahl von denen von uns hier wohnen. Das ist einfach zu wenig. Now I am coming to the Germans because my speech is, I'm going to base it on the German people. I've been in this country for the past 26 years. Jetzt wende ich mich an euch Deutschen. Ich lebe hier seit über 26 Jahren. You people made me feel at home. Ihr habt mich hier zu Hause fühlen lassen. But I will still tell you people that I'm not at home in your home. Aber ich werde euch sagen lassen, ich fühle hier nicht zu Hause. I want to go back to where I come from. Ich will zurückkehren von da, wo ich herkomme. Today there is a demonstration going on all over all the parts of the zoo country, and they are basically shooting people. Heute findet in Nigeria Demonstrationen statt und die sind beteiligt, um die Leute zu töten. We are here, nobody is shooting us. Wir sind hier, keiner schießt auf uns. So this is why I am getting mad. Even yesterday I decided I'm going back to Biafra land. Ich habe gestern entschieden, wieder nach Biafra land zu kehren. But unfortunately I cannot go to Biafra land because they are killing our people. Aber leider kann ich nicht nach Biafra wiederkehren mittlerweile, weil da fast jeden Tag getötet wird. Our brother made mention of the Twitter ban that was recently our president banned Twitter in Nigeria. Unser Bruder hat vorhin erwähnt, dass Twitter in Nigeria verbannt worden ist. I want to ask the German government, is Twitter more important than the human beings that are being killed in my country? Ich wollte mal die Bundesregierung fragen, ist das Portal Twitter wichtiger als die Menschen, die in unserem Land getötet werden? We the Biafrans, we don't conquer. Where any country we go, we help, we build. We always go back home. We don't like to stay somewhere and conquer a place. Wir Biafraner, wir nehmen kein Land zwangsläufig ein. Wir fahren da als friedliche Menschen, leben auch dort als Menschen und tragen unseren wirtschaftlichen Beistand in diesem Land ab. Indirectly, people are forcing us to do what is not what we are supposed to do. We want to go home. That is what I'm trying to tell German government. Please do everything possible to make us go back home. I'm no more ready to be in your country. I want to go back home. Thank each and every one of us that came out here today. Ich möchte mich bei allen hier bedanken. Just like the former speaker said, the turnout is very, very, very discouraging. Genau wie der vorherige Redner gesagt hat, das sind einfach zu wenig hier heute. We know the notice was too short. Wir wissen, dass wir zu wenig Zeit hatten, das bekannt zu machen, zu geben. But our people, I mean, Igbo Palace, they say, Wird gesagt in Igbo, wenn es nötig wird, sagen wir auch. So today is Saturday. Most people do not work today. Heute ist ein Samstag, bekanntlich arbeiten nicht viele von uns heute. Our people are being killed back home. Unsere Leute werden daheim getötet. The reason the genocide that happened in Biafra in 1970 was not declared a genocide. Zwischen den Jahren 1967 und 70 gab es ein Genozid, aber es wurde bis heute noch nicht als Genozid anerkannt, leider. Was because there was a media blackout. Und das ist, weil die Medien zu wenig davon berichtet haben. But today we have social media. Aber heute haben wir Sozialmedien. And the only way we can send this message out is by coming out to tell the world. Wir haben die Möglichkeit, dieses Nachricht, dieses Botschaft heute an die Welt zu bringen, rüberzubringen. And just to come out and say, we have to come out, stand out and say, this is who we are, we want to go home. Deshalb sollten wir aufstehen und zu sagen, wer wir sind. Wir wollen nach Hause. Not population does not make a country big. It's not even up to 1 million people. Oh nein, Liechtenstein ist weniger als 1 Million. Oduduwa likewise. Genau wie der Oduduwas. So, Es ist nicht, uns auf unsere eigenen Beine zu stehen, allein zu sein, unabhängig zu sein. Nigeria is about 200 million people.
In Nigeria wohnen über 200 Millionen Einwohner. But it is among the poorest countries in the world. Leider gehört Nigeria zu einer der ärmsten Länder der Welt. So that tells you that population or number does not make a country great. Das heißt uns, dass die Einwohnerzahl alleine genug nicht, um ein Land groß zu machen. What we are going through here in Germany, Was wir hier in Deutschland erleben, are we having fun in Germany? Are we having fun in Germany? haben wir Spaß in Deutschland? So why can't we build our home, go back to where we come from, and have a good life? Dieser Satz richtet sich an euch Afrikaner. Das heißt, wir wissen, warum sind wir nicht in der Lage, nach Hause zu fahren, um unser Land selber aufzubauen, eigenhändig. Do you know why we're here? Wisst ihr, warum wir Afrikaner? Because we allowed some criminals. We allowed some criminals in the name of politicians. Wir sind hier, weil wir einige Kriminelle dieses Politiker nennen, To control our lives. um unser Leben zu kontrollieren. Every 4 years they will come and vote for them. Alle 4 Jahre werden wir zu Wahlurne gerufen. After voting for them, they will win and the rest is history. Nachdem ihr ihre Stimme abgegeben haben, gewinnt die Politiker und dann das war's auch. And then we'll be waiting for another 4 years. Und dann warten wir wieder von einen weiteren 4 Jahren, um wieder an die Halleluja. I call on our brother here to give us 1 or 2 words. All hail, Heil Biafra, all hail. Halleluja. There is some point that we are missing here that I want to take clear. Einige Eckpunkte sind weggelassen worden, die ich wieder in unser Gedächtnis rufen möchte. Some people here, Nigeria, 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 most especially the young ones, they don't really know what is Nigeria. Einige Leute unter uns, viele von uns, meistens die Jugendlichen, die hören nur Nigeria, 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 denn mehr wissen wir nicht. Nigeria is into 3 tribes, which is Igbo, Hausa and Yoruba. Nigeria besteht hauptsächlich aus 3 Ethniegruppen, die Igbos, die Hausas und die Yorubas. Now, Jetzt, we receive another foreigner that called Fulani. In Germany, in Europe, we have some people like that. We call them Tigana. These people, they don't have land, they just smuggle themselves into Nigeria, making it 4 tribes. aber dann hat sich ein 4. Ethniegruppe gewaltsam in Nigeria eingemogelt, das sind die Fulanis. The Igbos are basically known as Biafra. Die Igbos sind meistens bekanntlich als Biafraner. And the Yorubas are known as Oduduwa, when you are hearing Oduduwa. Und die Yorubas kennt man eigentlich als Oduduwas. Falls ihr Oduduwa hört, dann wisst ihr, hört über Yoruba. Then come the Hausas, Dann kommen die Hausas, and then Fulani. dann kommen die Fulanis. Dass Afrika muss ihr auch zurückgeben, dass wir unser Land regieren können. Wir können nicht in unser Land leben normal. Wir sterben jeden Tag mit Unterstützung von Europa und Amerika, von dem Westen. Wir sagen euch Bescheid, was los ist dort. Also, unsere Leute werden jeden Tag gemordet. Wir sind nicht hier gekommen, freiwillig. Freiwillig kommen wir nicht nach Deutschland. Wir haben schönes Wetter, gutes Essen, aber habt ihr dort entzündet, dass wir flüchten können? Und dann könnt ihr etwas nehmen, was ihr wolltet. Und das muss zu Ende sein. Wir leben hier, wir sind hier zu Hause, wir sind sehr dankbar, dass Deutschland hat uns aufgenommen. Wir sind schwarze Deutsche, ne? Jetzt habt ihr Schuld. Wir sind jetzt schwarze Deutsche. Also, wir sind hier gekommen, heute versammelt, dass ihr unsere Stimme hören könnt. In Nigeria werden junge Leute jeden Tag ermordet. Von dem Militär, von der Polizei und keiner wird das hier berichtet. Also, wir sind Biafraner mit Oduduwas auch. Wir wollen Referendum in unser Land, wie das damals war.
Nigeria ist ein Kunstland. Diese Experiment werden zu Ende sein. Nigeria ist kein Land, keine Nation. Nigeria ist ein Geschäftsland von Westen, von Europa. Und das muss zu Ende sein, besonders Großbritannien. Und wir sagen, genug ist genug. Ich danke euch. Danke. Thanks very much, folks. All hail Biafra. All hail Oduduwa. Liebe Hamburger und Hamburgerinnen, liebe Freunde, liebe Gäste. Wir sind the indigenous people of Biafra, IPOB. Wir sind die Nachkommen der Ureinwohner Nigerias, die Ureinwohner Biafras, Entschuldigung, und unserer Freunde und Nachbarn, die Yoruba Nation, auch die Nachkommen der indigenen Bevölkerung der Yoruba-Land. Und gemeinsam sagen wir einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen. Heute ist in der Tat ein historischer Tag, denn es ist die zweite Phase einer weltweit geplanten Demo von zwei unterdrückten Nationen in Nigeria, nämlich Biafra und Yoruba-Land. Diese Demo ist notwendig geworden, um die Notwendigkeit einer Volksabstimmung, auch Referendum genannt, in Nigeria weltweit publik zu machen. Während wir uns hier und heute friedlich wie normale Menschen unterhalten, läuft ein gewaltsamer. Dschihadisten aus dem Sahel sind die Einladung und Aufforderung der islamistisch orientierten Zentralregierung Nigerias gefolgt. Terrorgruppen wie Boko Haram, ISIS, ISWAP in Westafrika, muslimisches Milizia zur Unterstützung, indigene Bevölkerung gewaltsam aus ihrer Heimat zu vertreiben. Wir reden hier von einem heiligen Krieg. Massentötungen, willkürliches Verhaftungen, Folter, staatlich organisierten Verschleppungen, Massenvergewaltigungen an Frauen christlichen Glaubens, minderjährige Mädchen werden gruppenweise bis zum Tode vergewaltigt oder mit unvorstellbaren Verstümmelungen im genitalen Bereich liegen gelassen, um qualvoll zu sterben. Wir erinnern uns an die über 200 entführte Mädchen aus einem christlichen Mädcheninternat in Chibok. All diese Mädchen erlebten diese Grausamkeit. Mit gebundenen Händen müssen Männer christlichen Glaubens zusehen, wie ihre Müttern, Frauen, Schwestern und minderjährigen Töchtern vergewaltigt werden, und an dieser Demütigung werden die Männer auf barbarische Weise getötet. Sie werden vor laufender Kamera geköpft. Und jetzt! Diese Terrorgruppen kontrollieren mittlerweile die komplette Zentralpolizeibehörde, das Grenzschutz. Beide Nationen, Biafra und Yoruba, wollen sich aus der Zwangsehe mit dem Terrorland Nigeria friedlich lösen. Nigeria ist ein gescheiterter europäischer Kolonialexperiment. Dieser Kolonial, kurz gefasst, das heißt,
völlig unterschiedliche afrikanische Nationen mit ganz verschiedenen Sprachen, Kultur, Religionen, Lebensweise, Mentalität waren an diesem Berliner Konferenz in einem aussichtslosen Zwangsehe in einem Land. Fakt ist, auch wenn wir das nicht gerne hören möchten, aber es bleibt unbestritten, dass das europäische koloniale Experiment in der gesamten afrikanischen Kontinent zweifellos der Ursache aller afrikanischen Probleme heute. Das ist Fakt, ist unbestritten. That is true. The Wahrheit. Dieses Experiment dient nur der europäischen Ausbreitungspolitik und niemals die Afrikaner. Das ist auch unbestritten. Das entspricht die Wahrheit, 100%. Dankeschön. Der gesamte afrikanische Kontinent Generalisten daraus machen wollten. Das Land Afrika mit über 250 Millionen Einwohnern ist ein typisches Beispiel davon. Die Yoruba-Nation fordern hiermit die Bürger. Zweitens, ein sofortiges Ende der Islamisierung und ethnischen I can tell you 100% that many people have died today already in Lagos, in Ogun State, in Osun State, in Ekiti State, in Kwara State, in Anambra State, in Imo State, in Abia State, in Delta State, in Edo State. Many of our brothers, our sisters, our mothers, our fathers, our kids have lost their lives today just because of they don't have that freedom of things. The way we gathered here today, most of us are taking it for lightly, but it is a very big luxury. It's a very big luxury that those we left back home that don't have it. They cannot. But still, many of them are trying, coming out, waging the bullet with their body. The biggest example, the world saw it, and still today they refuse to act. On 22 October 2020, it happened in the broad daylight. Soldiers opened fire on innocent civilians. Those that were carrying even Nigerian flags. Many innocent young men and women were killed. Nigeria is a fake. Thank you very much. I have a few questions. Which country do you have the presidency? Because we don't have president. That throughout the whole time of COVID-19, he never came out to address his citizens. Who knows the answer? I like the answer. Okay. Which country that the citizens are being killed day in and day out and the president never People want to be free. Each and every one of us here, we have grievances. The Germans use their language. That's why they excel. We want to use our own language. Yoruba language is Yoruba territory. The Afro language in their own territory. So that we will excel. If we don't do that, we are going nowhere. We don't say my great-grandmother because these people use our language and most of them. And here we talk about crown rest. Germany is a crown rest. And these women rights started from Igbo now. Because the that you can choose if the ladies do not decide, the man has not decided. Yoruba have to say, Yeah, do you see that? So all these things, we want to have it back. We want to have them back. Thank you very much. Thank you very much. So I want to call your attention. We have a senior. Zuerst gehe ich auf die Knie. Wir haben viel für uns getan. Wir sind eure Eltern. Wir haben Versagen. Unsere Eltern haben uns geholfen. Aber jetzt, wir haben leider nicht. Das tut uns leid. Jetzt geht erstmal
eine Minuten für die ganzen Leben von heute brauchen geht. Gibt kein Nigeria mehr. Ihr seid so fleißig. Man kann nicht von euch stolz sein. Ich bin ein Yoruba-Mann. Wir sind so zusammen. Aber die Motherfucker, Hausa people, die Motherfucker, Fulani people, die lassen jeden Tag zurück. Wir sind 500 Jahre zurück. Bitte geh mal hin. Gib einen Igbo-Mann 2.000 Euro. Bringt dir in 2 Wochen 5.000 Euro. Genau so, richtig. Gib Thomas eine Fulani 5.000 Euro. Der sagt, Hala bro, Allahu Akbar. Das ist so doof. Die haben gesucht. Immer nach ganzen Lager. Die stehen da. Die nennen die Allahu Akbar. In dieser modernen Welt. Stell dir vor. Mein Gott, ich hätte mich darüber. Eine Menschen so schlank, so schon von dieser Frau, machen Albani der Balmanga Berlin. Wenn diese Frau ist voll, nein, die Regierung sagt, nein, Albani Berlin. Genug ist genug. Wir gehen unsere Welt. Ich habe was. Leute, lasst so wenig Leben vermeiden. Den Weg gibt's Krieg. Aber dieser Krieg muss mit Gehirn haben. Lieber Kollege, das ist unser Krieg. Das ist unser Krieg. Das ist unser Krieg. Das ist unser Krieg. Mit Ansatz, mit unserem WhatsApp, wir schaffen viel. Kannst du mir glauben? Ja, glauben wir. Buhari konnte die nicht lesen. Buhari hat keine Ahnung. Die kann ihn morgen umbringen. Ich sag, was ich weiß. Der Mann ist so doof. Er soll in die Küche gehen, wie der Frau gesagt hat, hier war. Die große Küche. Wir sind in einer Welt, wo wir weiter arbeiten müssen. Und ich sag nochmal, hier Biafra, wir sind mit euch. Yoruba und Biafra, wir kreieren ein ganz erfolgreiches Leben. Wir sind fleißig. Wir sind hier gekommen, vor 50 Jahren, vor 60 Jahren, vor 30 Jahren, wie gar nichts. Aber heute, mit uns kannst du rechnen. Guck mal, guck zu rum hier. Da ist keine Fulani hier. Da ist keine Hausa hier. Mein Gott, das ist so viel. Das ist so viel. Wir haben Nigeria verlassen, weil wir Wisdom haben. Wisdom. Wisdom is very important. Not money. You can be millionaire, but when you don't have wisdom, you are a stupid man. The Hausa, they have wisdom. They have no wisdom. They have money. They are producing lorry, cars in Igbo land. In Hausa land, they are producing idiots. Alimandari, armed robber, they are kidnappers. You can't go further. You cannot go further. I am telling you, whether we like it or not, we are not together. And you can never be together. We can never, because they don't understand the language. They don't know how to use a common system. How could a president bound handset? I mean, it's not done. You go and negotiate and let us correct our mistakes. And you this. With this, we put their pictures. With this, we know their secret. What's going on in Lagos now? We can read it. But the fucking man will not come and talk to us. Buhari is not dead, but his attitude is dead. Why can the president not talk to his children? They killed in October 20. He did not say nothing. They kill every day, he did not say nothing. The only thing he said was 5-10 days ago saying the Igbo, they did this and this. Is that a language? Before it to 40 years ago, my God, we are looking forward. We are talking of 10 years ahead. Nigeria is richer than America. I'm happy to tell you this. Nigeria is richer than America. God has helped us without doing anything. We are producing that oil, million. What happened? Abuja. What happened? Katsina. They waste all what we have. Enough is enough. Give us a chance. Give us a chance. We can change the world. We are very, very hardworking. I'm proud of my children. I'm proud of my friends. I'm proud of my uncles. I'm proud of all of you. You've done nobles. You are great men. You travel all the way, leaving Papa Mama at home.
in fashion to look for better tomorrow. They sit back at home, and Imanteri. We are not together, my God. We don't pass together. We are two different shoes. I say it once again. I'm not happy with what is going on back home. So let us find a peace. We do it peacefully. Please, don't let any bloodshed. We can't replace the gone ones. We cannot replace the people they've killed. So let us sit down, use our system, use our knowledge, that we can sit down on a round table and find a solution. And if the solution is there, well, there's way up. We must not say, yes, it happened in America 400 years ago. No, that's not an excuse. Excuse is what is going on right now here. Let us copy where we are here and use our influence to create our own state. We are doing a lot, and I'm telling you we can do better. God bless you all. I can tell you 100% that many people have died today already in Lagos, in Ogun State, in Osun State, in Ekiti State, in Kwara State, in Anambra State, in Imo State, in Abia State, in Delta State, in Edo State. Many of our brothers, our sisters, our mothers, our fathers, our kids have lost their lives today just because of they don't have that freedom of things. The way we gathered here today, most of us are taking it for lightly, but it is a very big luxury. It's a very big luxury that those we left back home that don't have it. They cannot. But see, many of them are trying, coming out, waging the bullet with their body. The biggest example, the world saw it, and still today they refuse to act. On 22 October 2020, it happened in the broad daylight. Soldiers opened fire on innocent civilians. Those that were carrying even Nigerian flags. Many innocent young men and women were killed. Nigeria is a fake. Thank you very much. I have a few questions. Which country do you have the presidency? Because we don't have president. That throughout the whole time of COVID-19, he never came out to address his citizens. Who knows the answer? I like the answer. Okay. Which country that the citizens are being killed day in and day out, and the president never Okay, Israel flag. Hey, no. When Bruce Mayer came in front of United Nations House, Ford Weller himself put fire in front of the killing of African children. And yet, the United Nations and the rest looked the other way until it happened. The same thing I've gathered today. The president of Nigeria made a statement. He came out exactly like if Hitler will come out today
and count the 6 million Jews he killed in 1945. The same way Nigerian president came out and taunted us that he and his colleagues who committed this genocide, that they are there to speak to us in the language we can understand. And to crown it all, they killed one of our players. This pain is too much for us. Let the world arise and speak for us before all, and may God continue to bless you. Round of applause, please, for our brother Stone. I can't hear you. Hey. Are you people tired? I have something interesting for you, but I need to hear you loud. All hands! I'm calling on our sister to give us a closing song, of which after that we shall disperse because our time is up. So I will call our sister now first to give us a song, and after that there will be prayer from a brother before we close.